Ich möchte Sie ganz herzlich willkommen heißen heute Morgen zum Gottesdienst und vielen, vielen Dank allen, die dabei getragen haben bei der Einleitung. Dir, Samuel, bei der Einleitung. Wir hatten noch im Vorprogramm, also hinter der Kulisse, haben noch gesagt, wir haben so viel auf dem Programm, wir müssen etwas zusammenpressen, damit wir durchkommen. Ich denke, hat es sehr gut gemacht, Herr Samuel. Ja? Vielen Dank dir. Und auch euch im Chor, vielen Dank. Danke dir, Kofe, danke auch die, die gespielt haben. Es ist jedes Mal eine Bereicherung, ein riesengroßes Geschenk. Wir machen heute Morgen weiter mit unseren Schritten durch die Bibel und wir kommen zum Lukas-Evangelium. Kennen Sie das Frau Münster in Zürich? Die Kirche Frau Münster? Wenn Sie es noch nicht kennen, bitte besuchen Sie es einmal. Im Frau Münster, da gibt es wunderschöne Fenster von Chagall. Und dieser Marc Chagall hat da in 5 verschiedenen Zyklen, zeigt er uns, wie er die Botschaft der Bibel so sieht. Und wenn ich davor stehe, ich komme immer wieder ins Staunen, wie da Menschen etwas zum Ausdruck bringen, wie sie die Bibel sehen. Zum Beispiel ist da, wenn man diesen Zyklus anschaut, zentral ein grünes, großes, schönes Fenster mit Jesus Christus, der vom Tode auferstanden gen Himmel fährt. Er ist das Zentrum. Und daneben links ein blaues Fenster, das sogenannte Jakobsfenster. Es zeigt den Kampf Jakobs mit Gott und wie schlussendlich der Jakob dann siegt. Diesem gegenüber ein frohes, ein helles, ein gelbes Fenster, das sogenannte Zionsfenster. Es weist uns hin auf das neue Jerusalem, das von oben herabkommt. Und links davon wird das Ganze umrahmt von einem blutroten Fenster, von dem sogenannten Prophetenfenster. Und daneben ganz rechts ein eher kühl gehaltenes in blauen Tönen gehaltenes Fenster. Es ist das Fenster des Gesetzes, das Gesetz, das drängt, das unterdrückt, das Gesetz, das schwermütig macht. Und mitten in diesem Gesetz so ein rotes Aufleuchten, ein Aufleuchten von dem Propheten Jesaja, der das Evangelium den Menschen bringt. Und wenn man dann so davor steht, etwas darüber nachdenkt, einfach staunt, dann sieht man plötzlich, hier malt Chagall mit seinem Pinsel, malt er uns Jesus Christus vor Augen. Inwieweit dieser Künstler gläubig war, weiß ich nicht. Aber er zeigt uns, wie er die Botschaft der Bibel sieht. Wir haben auch so ein Bild, so einen Maler in der Bibel. Ein Maler, der uns mit seinem Pinsel, nicht mit Farbe, nicht mit Glas, sondern er malt uns Jesus Christus und zwar mit Worten malt er uns vor Augen. Es ist der Apostel Paulus. Und der Apostel Paulus, er sagt den Galatern, oh ihr unverständigen Galater, Galater 3, Vers 1, denen ich Jesus Christus vor Augen gemalt habe und ihn als gekreuzigt. Deswegen sage ich das alles heute Morgen. Es ist mein Gebet und mein Bitten. Und in der Vorbereitung habe ich gerungen, Herr Jesus, schenk, dass wir aufgrund des Lukas-Evangeliums ein wenig dich sehen. Dass wir sehen, wie du, Herr Jesus, bist, wie du warst als Mensch, dass wir staunen können, so wie wir vor diesem Zyklus von Chagall stehen und staunen, wie dieser Künstler Jesus gesehen hat, die Propheten, das Gesetz, die Erlösung. Dass wir staunen wie ein Apostel Paulus, der den Galatern schreibt, ich habe euch Jesus vor Augen gemalt und ihn als gekreuzigt. Dass wir aufgrund des Lukas-Evangeliums heute Morgen ein wenig staunen, nur ganz wenig, und Jesus sehen, Jesus als Mensch, wie er war, wie er gelebt hat, wie er zur Welt kam. Und ich muss schon ganz vorneweg sagen, ich muss noch einmal, vielleicht sogar noch ein zweites Mal über das Lukas-Evangelium predigen, weil wir kommen heute nicht über die ersten 4 Kapitel hinaus. Einfach nur ganz kurz streifen wir, aber ich möchte, wie ein Maler, möchte ich euch Jesus vor Augen malen, dass ihr Jesus seht und einfach staunt über dem, wie er ist. Es ist ja so, wir haben gesehen, das Matthäus-Evangelium zeigt uns Jesus als den König. Das Markus-Evangelium Jesus als den Knecht. Und das Lukas-Evangelium zeigt uns Jesus als den Menschen. Später dann das Johannes-Evangelium, Jesus ist Gott.
Nun, der Autor des Lukas-Evangeliums, wie der Titel schon sagt, ist Lukas der Arzt. Und wem würde es besser anstehen, uns den Menschen Jesus zu zeigen, als einem Arzt? Er war treuer Begleiter des Apostels Paulus, wahrscheinlich sogar bis zu seinem Schluss war er mit dabei, als Paulus im Gefängnis war, in den Zellen war. Und der Lukas, er schrieb das Evangelium ungefähr 60 nach Christus, 62 nach Christus in dem Rahmen. Und wenn wir das Lukas-Evangelium ganz kurz einteilen wollen, dann sehen wir zuerst einmal die Kindheit Jesus, Kapitel 1 bis 4, dann seinen öffentlichen Dienst, dann seine Endzeitsreden und schlussendlich sein Leiden und Auferstehen. Und der Lukas zeigt es immer aus dem Blickwinkel des Menschen Jesus, so wie der Matthäus alles aus dem Blickwinkel zeigt des Königs, Markus des leidenden Knechtes. Und der Lukas zeigt uns Jesus, wie er war als Mensch. Lukas zeigt uns seine Kindheit, seinen Dienst, das Erfüllen seiner Aufgabe und immer aus der Perspektive Jesus, der Mensch. Und wenn Sie zu Hause dann diese Kapitel durchlesen, es sind einige Kapitel, ich denke, Sie haben so 2-3 Stunden, bis Sie durch sind, lesen Sie es einmal durch, dann ein zweites Mal durch, vielleicht ein drittes Mal oder ein viertes Mal. Sie haben ja Zeit. Wissen Sie, wie viel Zeit Sie im Facebook verbringen? Ich habe nichts gegen Facebook, es ist ein sehr gutes Materium, wenn man es richtig braucht. Aber wie viel Zeit investieren Sie in die Bibel? Nun, wir wollen miteinander schauen, wie uns der Lukas Jesus zeigt, Jesus als den Mensch. Und wir haben schon einleitend gelesen, in Philipper 2 ab Vers 6 haben wir gelesen, da schreibt der Apostel Paulus, und ich denke, das war einer der Pinselstriche, die der Paulus gebraucht hat, um den Galatern Jesus zu zeigen. Da sagt dieser Paulus, als er, das heißt Jesus, als Jesus in der Gestalt Gottes war, hielt er es nicht wie einen Raub fest. Ja, weswegen als Raub? Wenn jemand etwas klaut, dann muss er es verstecken, mit aller Gewalt festhalten. Aber Jesus hat es nicht festgehalten, Jesus hat es losgelassen. Er hielt es nicht wie ein Raub fest, Gott gleich zu sein, sondern er entäußerte sich, nahm die Gestalt eines Knechtes an und wurde wie die Menschen und in seiner äußeren Form als ein Mensch erfunden. Er erniedrigte sich selbst und wurde gehorsam bis zum Tode, ja zum Tode am Kreuz. Das ist ein einziger Satz. In diesem einzigen Satz zeigt uns Jesus die Gottheit. Also Paulus zeigt uns Jesus als Gott, der es loslässt, Gott gleich zu sein, Mensch wird, sein Leben, sein Dienst und Tod in einem einzigen Satz. Das ist die Bibel. Einfach fantastisch. Und nun der Lukas, der nimmt uns und fängt wie ein Maler, Pinselstrich um Pinselstrich, zeigt er uns Jesus. Und das ist mein Anliegen heute Morgen, dass wir ein wenig Jesus sehen in seinem Menschsein und dann nach Hause gehen und einfach staunen. Gott wird Mensch für mich. Also hat Gott die Welt geliebt, dass es einen einzigen Sohn gab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht. Und deswegen kommt der Lukas und malt uns Jesus, damit wir sehen, Jesus war so wie du und ich. Er war versuchbar. Er hatte Not, Leiden, Tränen, Angst, Schweiß, aber ohne Sünde. Und ich hoffe, dass ich ein wenig euch Jesus vor Augen malen kann, dass ihr ein wenig Jesus seht. Und wir wollen miteinander anschauen, wie der Lukas anfängt und zeigt, wie der Lukas anfängt, das Leben Jesus als Gemälde vor unseren Augen auszubreiten. Wir schlagen miteinander auf, Lukas Kapitel 2, ab Vers 1. Nun, Sie denken, das kenne ich doch, lese ich jede Weihnachten. Okay, lesen wir es nochmal. Kein Problem. Auf einer Kanzel ist es so, soll man nie sagen, das kennt ihr ja, das wisst ihr ja. Die Bibel ist immer top aktuell. Und wenn ich die Bibel 10-mal hintereinander durchlese, Gott redet immer wieder anders. Und so lesen wir miteinander Lukas 2, Vers 1.
Es begab sich aber in jenen Tagen, dass ein Befehl ausging vom Kaiser Augustus, dass der ganze Erdkreis zu erfassen sei. Diese Erfassung war die erste und geschah, als Kyrenius Statthalter von Syrien war. Und es zogen alle aus, um sich erfassen zu lassen. Jeder in seine eigene Stadt. Es ging aber auch Josef von Galiläa aus der Stadt Nazareth hinauf nach Judäa, in der Stadt Davids, die Bethlehem heißt, weil er aus dem Hause und Geschlechte Davids war, um sich erfassen zu lassen mit Maria, seiner ihm angetrauten Frau, die war schwanger. Es geschah aber, während sie dort waren, da erfüllten sich die Tage, dass sie gebären sollte. Und sie gebar ihren Erstgeborenen, wickelte ihn in Windeln und legte ihn in eine Krippe, weil für sie kein Raum war in der Herberge. Also der Lukas kommt und fängt bei der Geburt an. Mit dem Pinselstrich zeigt er uns die Umstände, die Situation. Wer hätte gedacht, dass die Marlies jetzt schon Mutter ist? 2 Monate zu früh. Was war das für sie? Ich muss ins Spital. Plötzlich ist das Baby da. Ist alles schon vorbereitet? Was geht alles durch den Kopf? Könnt ihr euch das vorstellen? Ich weiß noch, wie es bei uns war. Das erste Kind, wie es kam, plötzlich in der Nacht ging es los. Und hier wird uns gezeigt, ein junges Pärchen. Dieses war offiziell nicht verheiratet. Oder haben Sie irgendwo die Hochzeit gelesen zwischen Josef und Maria? Es ist interessant, das erste Wunder, das Jesus tut, ist eine Hochzeit. Seine Eltern hatten nie eine Hochzeit. Maria seine Mutter und Gott sein Vater. Menschlich gesehen war das hier, was hier abgeht, das war für die Menschen damals, war das eine Katastrophe. Die Maria fromm, der Josef fromm. Und jetzt bist du, Maria, schwanger? Konntet ihr nicht warten? Konntet nicht warten, bis das Fest da ist? Der Zeitpunkt der Hochzeit? Das bedeutete damals, bedeutete das nichts anderes als Schande, Spott und Hohn. Es bedeutete Verachtung und es bedeutete, dass man ausgeschlossen wird von der Gesellschaft und insbesondere von der religiösen Gesellschaft. Und die Umstände der Schwangerschaft, für die Außenstehenden war das unklar. Die Maria, die sagt, ist die bekloppt, die sagt durch den Heiligen Geist schwanger zu sein. Die hat doch nicht alle Tassen im Schrank. Die ist doch nicht ganz dicht. Ja, das würde man doch so tun. Und heute, wenn jemand das behauptet, durch den Heiligen Geist schwanger zu sein, würde man das bedeuten, die kommt irgendwo in eine geschlossene psychiatrische Anstalt. Und diesem Leben, das da wird, hätte man so keine Chancen gegeben, bei jährlich 50 Millionen Abtreibungen. Das, was wir hier lesen, sind Pinselstriche des Lukas, um uns die ganze notvolle Situation dieses jungen Pärchens zu zeigen. Sie werden von den politischen Mächten werden sie gezwungen, dort wo sie wohnen, das wegzugehen. Ja, hatte die Maria, der Josef Zeit, noch irgendwie alles einzupacken? Hatten die Geld für einen Esel? Ich denke nicht. Und wenn man das alles so liest, da hört man doch schon ganz die Angst dieser hochschwangeren Maria. Könnt ihr euch das vorstellen, wie es ja plötzlich abgeht, wenn eine hochschwangere Frau ins Spital muss? Schwangerschaftsvergiftung? Das dreht und dreht und dreht. Ähnlich muss es gewesen sein bei Maria und Josef. Das sind Fragen, Ängste, Zweifel, das sind Tränen geflossen. Seht ihr das ganze menschliche Umfeld des Herrn Jesus und in das hinein wird er geboren. Und dann heißt es da, es war kein Raum für sie in der Herberge. Ja, aber halt einmal, wo war Josef und Maria? Die sind gegangen in ihre Heimatstadt nach Bethlehem. Und nach dem jüdischen Gesetz hatten die damals noch Recht, Erbanteil, Grundbesitz. Und da hatten sie keinen Raum zur Herberge. Weswegen hatten die keinen Raum? Und da, wo man Grundbesitz hat, hat man doch meistens auch noch Verwandtschaft. Wo ist die Verwandtschaft? Damals bedeutete es, wenn man so in dem Zustand war wie Maria, bedeutete es Folgendes. Schlagen Sie auf, 5. Mose 23, 3. Und da kommen wir des Pudels Kern schon ein wenig näher. 5. Mose 23, 3.
Da sagt der Herr Folgendes. Und hier spricht Gott ein Stück weit schon die Geschichte voraus. 5. Mose 23,3: Es soll auch kein Bastard in die Gemeinde des Herrn kommen. Wenn Sie nachschlagen, im Lexikon Bastard ist ein uneheliches Kind. Heute wird das nicht mehr so gebraucht, aber vor 20, 30 Jahren war das ein Schimpfwort für uneheliche Kinder. Und hier heißt es, es soll auch kein Bastard in die Gemeinde des Herrn kommen. Auch die 10. Generation seiner Nachkommen soll nicht in die Gemeinde des Herrn kommen. Das haben die Juden gewusst. Und nun kommt diese hochschwangere Frau, nicht verheiratet. Das Hochzeitsfest hat nie stattgefunden, unehelich schwanger. Dann sagt sie noch, ja, ich bin durch den Heiligen Geist schwanger, so ist sie nicht ganz dicht. Und dann heißt es hier, 5. Mose 23,3, es soll auch kein Bastard in die Gemeinde des Herrn kommen. Auch die 10. Generation seiner Nachkommen soll nicht in die Gemeinde des Herrn kommen. Das heißt, die Juden haben nach dem Wort Gottes gehandelt. Sie wollten keine Gemeinschaft haben mit dem. Es erinnert uns an das, was wir gelesen haben in Philipper 2, wo über Jesus geschrieben wird, er entäußerte sich selbst, nahm die Gestalt eines Knechtes an und wurde wie die Menschen und in seiner äußeren Erscheinung als ein Mensch erfunden. Das ist Jesus als Mensch. Gott wird Mensch, um auf deiner Ebene dir zu begegnen, damit du eine Begegnung haben kannst mit dem lebendigen Gott. Können wir das erfassen und verstehen? Da kann man doch nur staunen, wenn wir staunend stehen bleiben vor einem Gemälde des Chagall. Wie viel mehr sollten wir stehen bleiben und staunen über die Größe unseres Gottes? Und es erfüllten sich die Tage, heißt es da, dass sie gebären sollte. Und sie gebar ihren Sohn, den Erstgeborenen, wickelte ihn in Windeln und legte ihn in eine Krippe. Was war damals in Ägypten das Markenzeichen gewisser Frauen? Waren es nicht die Hebammen? Die Hebammen, die hingestanden sind und die haben gesagt, wir folgen dem Befehl des Pharao nicht, wir bringen keine jüdischen Knaben um. Habt ihr schon gelesen? Wo sind hier die Hebammen, die der Maria helfen? Wo ist die Verwandtschaft? In Jesaja 53, Vers 3, da lesen wir, er wurde verachtet und von allen gemieden. Das ist prophetisch und weist schon hin auf seine Geburt. Er wurde vor allen verachtet und von allen gemieden. Wo ist der Trost der Verwandtschaft? Der Manuel Kline hat uns geschrieben, er ist so froh für die Unterstützung, für die SMS, für die E-Mails, die er kriegt. Aber wo sind die E-Mails damals? Ja klar, man ist mit dem Esel hingegangen und so weiter, hat besucht, hat geholfen und so weiter, hat die Windeln gewaschen, was zu futtern gebracht. Aber wo ist die Hilfe hier? Es ist gar nichts vorhanden. Wo ist der Trost, die Hilfeleistung der Verwandtschaft, der Bekannten, der Nachbarn? Die haben doch Josef und Maria gekannt. Nein, man wickelt ihn in Windeln und legt ihn in einen Futtertrog. Die Erde heißt den willkommen, der alles geschaffen hat, der alle Dinge trägt mit seinem kräftigen Wort. Von dem es heißt in Sprüche 8, Vers 23 und folgende, da heißt es, von Ewigkeiten her war ich eingesetzt. Von Anfang an, von den Uranfängen der Erde. Als es noch keine Fluten gab, wurde ich geboren. Als es noch keine Quellen waren, reich an Wasser. Ehe die Berge eingesenkt wurden, vor den Hügeln war ich geboren. Als er noch nicht gemacht hatte, die Erde und ihre Fluren, noch die Gesamtheit der Erdschollen des Festlandes. Als er die Himmel feststellte, da war ich dabei. Das redet über Jesus als den Schöpfmeister der Schöpfung. Und dieser Schöpfer kommt zur Welt und niemand ist da, um ihn zu willkommen heißen. In Johannes 1, Vers 11 lesen wir in einem kurzen, knappen Satz. Und es zeigt uns das ganze Elend der Menschwerdung Jesu. Er kam in sein Eigentum, aber die Seinen nahmen ihn nicht auf.
Ein weiterer Aspekt, der uns hier der Lukas zeichnet mit seinem Pinselstrich, er zeigt uns die Beschneidung Jesu. Auch diese Beschneidung ist so menschlich, mit Not und Elend verbunden, mit Einsamkeit und ich denke mit Tränen. In Lukas 2 ab Vers 21, da lesen wir Folgendes. Lukas 2 ab Vers 21. Und als 8 Tage vollendet waren, als man das Kind beschneiden musste, da wurde ihm der Name Jesus gegeben, den der Engel genannt hatte, ehe er im Mutterleib empfangen worden war. Im Judentum ist es so, dass ein Kind in der Regel am 8. Tag, ein männliches Kind in der Regel am 8. Tag beschnitten wird. Es ist der beste Zeitpunkt der Blutgerinnung, der beste Zeitpunkt der Wundheilung. Da werden spezielle Männer sind das, die das ausführen, Mohel genannt. Die sind dafür ausgebildet, die machen das und sie sind besser als Chirurgen. Im Judentum, wenn das gefeiert wird, das ist eine große Zeremonie. Ein Ritual und dieses Ritual erinnert an den Bundesschluss Gottes mit Abraham. Denn Gott sagt zu Abraham in 1. Mose 17, ab Vers 7 und Vers 10, da sagt Gott zu Abraham, ich werde meinen Bund errichten zwischen mir und dir und deinen Nachkommen nach dir, in allen Geschlechtern ein ewiger Bund. Und dann sagt der Herr, dies ist aber mein Bund, den ihr bewahren sollt zwischen mir und euch und deinem Samen nach dir. Alles, was männlich ist unter euch, soll beschnitten werden. Und mit dieser Beschneidung, da wird ein jüdisches Kind hineingenommen in die jüdische Gemeinschaft, ist dem Judentum verpflichtet, dem Volk Israel verbunden mit dieser Beschneidung. Und bei dieser Beschneidung ist die ganze Verwandtschaft, Bekanntschaft und Freunde anwesend. Man feiert ein Fest. Also klare, festgelegte Rituale, das muss geschehen, jenes muss geschehen und so weiter. Man gibt dem Kind einen Tropfen Wein und so weiter. Das sind alles so Dinge, die dazugehören. Und dann feiert man ein Gastmahl. Je nach Budget, größer oder kleiner, aber man feiert. Und wer das Judentum ein wenig kennt, der weiß, da wird getanzt, da ist Musik, da ist Freude pur. Wo ist hier die Freude? Wo ist hier das Festmahl? Es ist interessant, wenn wir das Lukas-Evangelium lesen, da sehen wir, dass die genau gleiche Verwandtschaft, die feiert die Beschneidung, die feiert ein Gastmahl. Da wird getanzt, vor lauter Freude wird jubiliert. Aber nicht beim Herrn Jesus, sondern beim Johannes dem Täufer. Der Johannes der Täufer, der war verwandt mit dem Herrn Jesus. Und da wird gefeiert, da wird getanzt, da wird jubiliert. Aber als der Herr Jesus beschnitten wird, da ist niemand zugegen. In Lukas 1, 57 lesen wir, da heißt es, für Elisabeth, das ist die Verwandtschaft des Herrn Jesus, für Elisabeth aber erfüllte sich die Zeit, dass sie gebären sollte. Und sie gebar einen Sohn. Und ihre Nachbarn und Verwandten hörten, dass der Herr seine Barmherzigkeit an ihr groß gemacht hatte. Da freuten sie sich mit ihr. Also beim Johannes, bei der Geburt Johannes, die hören das. Die freuen sich. Aber wo freuen sie sich beim Herrn Jesus? Die haben ja auch gehört. Aber hinter dem Rücken haben wir gesagt, nee, das ist ein uneheliches Kind, da gehen wir nicht hin. Mit dem wollen wir nichts zu tun haben, das ist ja ein Bastard. Und hier freuen sie sich. Und es heißt es da, und es geschah am 8. Tag, genau der gleiche Zeitpunkt wie beim Herrn Jesus, die Beschneidung, dass sie kamen, um das Kind zu beschneiden, und sie nannten es nach dem Namen seines Vaters Zacharias. Wo ist die Verwandtschaft des Herrn Jesus bei seiner Beschneidung? Keiner kommt zum Fest. Niemand freut sich über den erstgeborenen Sohn dieses jungen Paares. Es werden keine Reden gehalten. Bei der Geburt des Johannes, da steht der Zacharias, der plötzlich wieder reden kann, steht er auf und er gibt den Lobpreis des Zacharias. Wo ist das der Fall? Beim Herrn Jesus? Da schweigen alle. Sie sind beschämt. Es ist kein Lobpreis da, kein Festmahl findet statt. Alles geht beim Herrn Jesus so still und heimlich über die Bühne. Es fällt einem richtiggehend auf. Das ist alles so frostig, so kalt, so abweisend. Wisst ihr, wir Menschen, wir können so gemein sein.
Wir können so abweisend sein, so herzlos sein, so wenig Wärme haben, so wenig Erbarmen. Da ist kein liebendes, kein verständnisvolles Wort, rein gar nichts. Die Bibel sagt, er kam in sein Eigentum, aber die Seinen nahmen ihn nicht auf. Das ist zuerst einmal die Verwandtschaft gemeint, dann das Umfeld und dann die ganze Welt, bis auf ein wenige Ausnahmen. Der Herr Jesus erzählt uns später eine Geschichte. Und ich kann mir gut vorstellen, dass der Herr Jesus hier anknüpft an das Geschehen damals bei seiner Geburt. In Lukas 14, da lesen wir ab Vers 16. Auch wieder im Lukas-Evangelium, so ganz symptomatisch, so ganz bezeichnend. Da steht der Herr Jesus auf und er hält eine Rede und er sagt, ein Mensch machte ein großes Mahl und lud viele dazu ein. Und er sandte seinen Knecht zur Stunde des Mahles, um den Geladenen zu sagen, kommt, es ist alles bereit. Und sie fingen alle einstimmig an, sich zu entschuldigen. Der erste sprach, ich habe einen Acker gekauft. Hört ihr die Faulen ausreden? Was zu einem Bastard, da kommen wir nicht. Ich habe einen Acker gekauft, ich muss unbedingt hinausgehen, um ihn zu besehen. Wer kauft heute ein Grundstück, bevor er es nicht angeschaut hat? Das ist ja nicht ganz, oder? Aber hier kauft einer anscheinend einen Acker und muss ihn nachher anschauen. Das ist eine faule Ausrede. Dann sagt er hier, und ein anderer sprach, ich habe 5 Ochsen gekauft. Ich gehe hin, um sie zu erproben. Wer kauft den Ferrari und hat nicht zuerst gelesen, wie viel PS der hat? Ein Witz. Hier steht's. 5 Ochsen und ich gehe hin, sie nun zu erproben. Der andere sagt, ich habe eine Frau geheiratet, darum kann ich nicht kommen. Okay, das kann ich noch verstehen. Oder? Frisch verheiratet, ja, okay. Aber grosso modo, das Ganze, das sind faule Ausreden. Es ist das, was damals geschah beim Herrn Jesus, als er zur Welt kam. Er kam in sein Eigentum und sie nahmen ihn nicht auf. Eine weitere kleine Episode, die uns einfach ein wenig zeigt, wie so alles menschlich her und zugeht. Es ist die Darstellung des Herrn Jesus im Tempel. Und darüber lesen wir in Lukas 2, Vers 22. Lukas 2, Vers 22. Und als die Tage ihrer Reinigung nach dem Gesetz Mose vollendet waren, da brachten sie ihn nach Jerusalem, um ihn dem Herrn darzustellen, wie im Gesetz des Herrn geschrieben steht. Alle männliche Erstgeburt soll dem Herrn geheiligt heißen, und um ein Opfer darzubringen, wie es im Gesetz des Herrn geboten ist, ein paar Turteltauben oder 2 junge Tauben. Josef und Maria, das waren fromme Juden. Und gemäß ihrem Gesetz sollten sie den Erstgeborenen dem Herrn darbringen. In Erinnerung dessen, was damals geschah, als Israel auszog aus Ägypten. Damals brachte der Herr alle die um, die nicht unter dem Blut waren. Und in Erinnerung dessen sollte man die Erstgeburt nach Jerusalem bringen und sie mit einem Opfer loslösen, herauskaufen. Und je nach Geldbeutel sollte es ein Lamm sein. Und die, die kein Geld hatten, die konnten morgen früh die hochklettern, in Taubenschlag 2 Tauben runterholen und ihn zum Tempel bringen. Und genau das haben Josef und Maria getan. Es ist auch wieder ein Fest. Und nun sehen wir, was passiert. In Lukas 2, ab Vers 25. Lukas 2, ab Vers 25. Da kommt ein Mensch, und heißt da uns hier, es war ein Mensch namens Simon in Jerusalem. Ja, wie heißt dieser Mensch? Wo kommt er her? Welchen sozialen Status hat er? Gab es damals nur ein Simon von Jerusalem? Wie viele Hans gibt es in Dübendorf? Da gibt es Hunderte. Geben Sie ein Dübendorf Hans. Das kommt die ganze, ja. Und genau so, da kommt ein Mensch, einer der Namenlosen, der kommt. Aber dieser Namenlose hat seine Hoffnung auf Gott gesetzt. Da kommt dieser Mensch, einer unter vielen, ich möchte sagen einer unter Tausenden. Er kommt, ein Mensch wie du und ich, ein ganz normaler. Wenn man zum Herrn Jesus kommt, dann muss man nichts bringen. Man kann ein ganz normaler Mensch sein.
Ohne Bildung, ohne Reichtum. Einfach ein Mensch. Und so kommt dieser Mensch, der seine Hoffnung auf Gott setzt. Er kommt und er begegnet dem Menschen, dem Gott gewordenen Mensch in Jesus Christus. Und wisst ihr, wenn Menschen zu Gott kommen, wenn Menschen zu Jesus kommen, dann werden sie automatisch, sie werden gesegnet. Und das macht mein Herz so froh, wenn ich zum Herrn Jesus komme. Als Mensch, egal welche Herkunft, welcher soziale Status, welche Bildung, spielt alles keine Rolle. Ich darf zum Herrn Jesus kommen und ich werde gesegnet. Und so heißt es hier in Lukas 2, Vers 29. Da sagt dieser Simon, nun Herr, du entlässest deinen Knecht in Frieden nach deinem Wort. Ja, weswegen? Weil er hat Jesus gesehen. Er ist dem Menschen Jesus begegnet. Darf ich dich fragen, bist du schon Jesus begegnet? Ich hoffe, dass ich heute Morgen ein wenig dir Jesus vor Augen malen kann. Wie der Paulus den Galatern schreibt, o ihr unverständigen Galatern, denen ich euch Jesus vor Augen gemalt habe und ihn als gekreuzigt, dass du doch Jesus mögest sehen. Nun, dieser Simon, er begegnet Jesus. Und er sagt, dann heißt es da, und nun Herr, lässt du deinen Knecht in Frieden fahren. Das heißt, er war wahrscheinlich schon etwas im vorgerückten Alter. Endlich hat er Frieden im Herz, weil er Jesus begegnet ist. Möchtest du Frieden haben in deinem Herzen? Dann brauchst du eine Begegnung mit dem Menschen Jesus. Denn Gott wird Mensch in Jesus Christus. Also hat Gott die Welt geliebt, dass es einen einzigen Sohn gab, Jesus Christus. Glaube an ihn und du hast Frieden im Herzen. Noch eine weitere Person, die uns der Lukas vor Augen malt, ist diese Hannah. Sie ist zwar nicht namenlos, aber auch interessant, wenn man so die Details ein wenig anschaut. In Lukas 2, da heißt es, da war auch in Vers 36, da war auch eine Hannah, eine Prophetin, die war hochbetagt und hatte nach ihrer Jungfrauschaft mit ihrem Manne 7 Jahre gelebt. Und sie war eine Witwe von etwa 84 Jahren. Die wich nicht vom Tempel, sondern diente Gott mit Fasten und Beten Tag und Nacht. Ja, was heißt das hier? Also die war verheiratet 7 Jahre lang. Die hat geheiratet vielleicht mit 14, 15 plus 7, ungefähr 22, 23, ja. Und dann von 22 bis 84 sind 62 Jahre Witwe. Was bedeutet das? Die AV, die bezahlt, ja. Die Lebensversicherung des Gatten, die bezahlt auch. Ja, das gab es noch gar nicht. Wenn jemand 62 Jahre lang Witfrau ist, dann ist sie sozial randständig. Sie hat kein Geld mehr. Sie ist auf Almosen angewiesen. Und deswegen war sie auch im Tempel, weil der Tempel war der Ort, wo man Almosen kriegt. Gehen Sie in den armen Ländern. Wo kriegt man am meisten Geld? Ja, bei der Türe der Kirche. Da kommen zur Kirche rein, hat es immer ältere Leute, die betteln. Genau, das war hier der Fall. Hier begegnet uns eine Frau, sozial benachteiligt, und sie begegnet dem Herrn Jesus. Und sie wird gesegnet. Auch hier wieder eine Randständige. Ich möchte sogar sagen, vielleicht auch eine ausgestoßene Witfrau, allein, ohne Familie. Was das bedeutet? Unglaublich. Und diese Frau, sie begegnet dem Menschen Jesus. In Lukas 2, 38. Diese trat auch eben in diese Stunde hinzu und pries Gott. Und redet von ihm zu allem, die auf die Erlösung Jerusalems warteten. Sie hat gemerkt, hier kommt der Erlöser, mein persönlicher Erlöser. Wenn du Frieden suchst, suche Jesus und sein Licht. Alles andere hilft dir nicht. Bist du alleine? Suche Gemeinschaft mit dem Herrn Jesus. Wie oft habe ich auch in der Seelsorge, Leute rufen mir an, ich bin so alleine. Ja, das ist eine riesengroße Not. Aber machen wir aus unserer Einsamkeit ein Gebet? Suchen wir wirklich den Herrn Jesus? So wie diese Hannah, von der heißt es, und da war eine Hannah, eine Prophetin, die war hochbetagt. Und dann heißt es, die wich nicht vom Tempel, sondern diente Gott mit Fasten und Beten Tag und Nacht. Ist es nicht auch etwas, das wir tun können? Einfach dem Herrn dienen mit Beten und Fasten. Für diese Kinder, die eingesegnet werden. Für unsere Jugendarbeit. Kennst du Menschen aus der Gemeinde, die einsam sind, die alleine sind? Ruf ihnen an. Besuche sie. Das hat Hannah getan. Sie hat den Herrn Jesus besucht und wurde tief und reich gesegnet. Aber auch hier wieder, das Menschsein Jesus
und in der Begegnung mit anderen Menschen, Randständigen, Einsamen und Verlassenen. Bezüglich der Kindheit Jesu, da sagt die Bibel relativ wenig. Oder wer kann mir sagen, was die Bibel sagt über die Kindheit Jesu? So bis ins Alter von 12, 13, 14? Relativ wenig. Und es wird immer wieder gerätselt, ja, wie war wohl die Kindheit? Ich persönlich glaube, es war eine einsame Kindheit, eine notvolle Kindheit, eine von Krankheit gezeichnete Kindheit. Weswegen glaube ich das? Wir haben verschiedene messianische Psalmen und unter anderem lesen wir zum Beispiel im Psalm 22. Da sagt der Psalmist Folgendes. Im Psalm 22, Vers 10, ja, du bist's, der mich der Mutter gelegt hat in den Schoß. Und der Herr sagt hier, du bist, du hast mich gelegt, der Mutter in den Schoß. Mich sicher geborgen an meiner Mutterbrust. Von Geburt an bin ich auf dich geworfen. Vom Schoße meiner Mutter her bist du mein Gott. Und dann Vers 12, gerade so anschließend, er sagt hier der Psalmist prophetisch, glaube ich, hinweisend auf Jesus Christus. Und er sagt, o bleibe nicht ferne von mir, denn Drangsal ist nahe und sonst ist auch kein Helfer da. Ist das die Kindheit Jesu? Ich persönlich glaube es. Ja, das Leben des Herrn Jesus war doch gezeichnet, kam auf der Welt. Da sind schon die Herrscher hinter ihm her, sie wollen ihn umbringen. Dann auf der Flucht, gezeichnet von Armut, zurück nach Nazareth. Und dann heißt es im Psalm 88, auch wieder ein messianischer Psalm, Psalm 88 ab Vers 16. Da heißt es, Psalm 88, 16, von Jugend auf, hier sagt jeder Psalmist, und ich glaube prophetisch auch wieder Hinweisen auf Jesus. Von Jugend auf bin ich elend und dem Tode nahe. Ich trage dein Schrecken und ich weiß mir keinen Rat. Die Hoffnung für alle, die Übertragung Hoffnung für alle drückt diesen Vers wie folgt aus. Schon seit meiner Jugend bin ich schwer krank und dem Tode nahe. Du hast mir diese schreckliche Last auferlegt. Ich bin am Ende. Ich persönlich glaube, das zeichnet die Jugend des Herrn Jesus. Wir sehen ihn oft so als starken, großen Zimmermann. Gibt es nicht auch schwache, kleine Zimmermänner? Ich persönlich glaube das. Und deswegen heißt es auch in Jesaja 53, er war verachtet und von den Menschen verlassen, ein Mann der Schmerzen, mit Leiden vertraut wie einer, vor dem man das Angesicht verbirgt. Das war Jesus, das ist sein Menschsein. So zeichnet uns hier der Lukas. Kommen wir noch ganz kurz, der Übertritt des Herrn Jesus ins Erwachsenenalter. Auch hier zeichnet uns der Lukas ein Bild. Denn wir lesen in Lukas 2, Vers 42, da heißt es, und als er 12 Jahre alt war, gingen sie nach dem Brauch des Festes hinauf nach Jerusalem. Und als sie die Tage vollendet hatten und wieder heimkehrten, blieb der Knabe Jesus in Jerusalem und Josef und seine Mutter wussten es nicht. Ja, was wird hier gefeiert? Wahrscheinlich die Bar Mitzwa des Herrn Jesus. Wahrscheinlich. Ich persönlich glaube es auch. Aber normalerweise feiert man die Bar Mitzwa erst mit 13. Aber die Bar Mitzwa, wie man heute es im Judentum feiert, kam erst auf im 13. Jahrhundert. Und erst im 14. Jahrhundert wurde das schriftlich festgelegt. Aber man feierte anscheinend damals schon die Bar Mitzwa, aber ein Jahr vorher. Und nun, bei einer Bar Mitzwa, da tritt dieser Junge, er tritt heraus, er wird ein Sohn des Gesetzes, er wird eigenverantwortlich, er kann für das, was er tut, belangt werden, zur Rechenschaft gezogen. Interessant, die Bibel kennt keine pubertierende Phase. Und haben Sie das schon mal gesehen in der Bibel? Teenageralter? Kennt die Bibel nicht, sondern die Bibel kennt nur, du bist, sobald du denken kannst, eigenverantwortlich für das, was du tust. Das kennt die Bibel. Und deswegen, wir müssen die jungen Menschen viel mehr bei ihrer Verantwortung nehmen. Hey, was du tust, das hat Konsequenzen. Das, was du tust und anstellst und lässt, das hat Konsequenzen. Und auch für die Ewigkeit, was du tust oder lässt, hat Konsequenzen. Entweder erwählst du heute den Herrn Jesus und du bist ewig gerettet, oder du erwählst ihn nicht und bist ewig verloren. So lehrt die Bibel.
Nun, damals bei der Bar Mitzwa wurde der Junge, wurde herausgenommen aus der Verantwortung der Mutter und wurde gestellt in die Eigenverantwortung vor Gott. Und genau das geschieht hier. Das geschieht hier beim Herrn Jesus. Er wird ein Sohn, eine Tochter der Strafe. Das heißt, er konnte öffentlich auch zur Rechenschaft gezogen werden durch das, was er tat. Und er war nun verantwortlich gegenüber dem Herrn, gegenüber Gott. Und so heißt es in Lukas 2,42, und als er 12 Jahre alt war, ging sie nach dem Brauch des Festes hinauf nach Jerusalem. Ab diesem Zeitpunkt, wenn dieser Bar Mitzwa stattfindet, tragen nicht mehr die Eltern die Verantwortung, sondern der Jugendliche. Vorher waren sie den Eltern verpflichtet und nun ist er Gott und seinem Wort verpflichtet. Der junge Mensch wird hier, Jesus wird hier der Obhut der Mutter entbunden und gehört nun in den Kreis der Männer. Und es ist ein Wechsel des Verantwortungsbereiches. Und wenn wir alle das so lesen, dann verstehen wir plötzlich, ja, weswegen Jesus verloren geht. Die sind unterwegs, der Josef meint, ja, der ist bei Maria. Und die Maria sagt, nee, das ist nicht mehr meine Verantwortung, der ist jetzt bei den Männern. Aber der Josef, der ist ja gar nicht sein Vater. Gott ist sein Vater. Und so geht er verloren. Und dann kommt seine Mutter, sie suchen ihn, können wir nachlesen in Lukas 2, Vers 43. Da heißt es, als sie die Tage vollendet hatten, also der Bar Mitzwa-Feier, blieb bei ihrer Rückkehr der Knabe Jesus in Jerusalem zurück und seine Eltern wussten es nicht. Da sie aber meinten, er sei unter der Reisegesellschaft, der hat gemeint, der Vater hat gemeint, ja, der ist bei der Mutter. Nee, die Mutter, nein, ist nicht mehr mein Verantwortungsbereich. Der gehört zum Papa. Und er war beim Papa. Er war im Tempel Gottes. Jesus hat als einziger begriffen, um was es geht. Ich stehe jetzt vor Gott. Meine Verantwortung ist jetzt vor Gott. Und deswegen heißt es da, und es geschah nach 3 Tagen, da fanden sie ihn im Tempel sitzen, mitten unter den Lehrern, wie er ihnen zuhört und sie befragte. Und dann kommt seine Mutter und interessant, der Josef, der schweigt. Der Josef sagt nichts. Wie wenn der Josef gemerkt hat, ja stimmt, ich habe es nicht ganz gecheckt. Der Verantwortungsbereich ist jetzt bei Gott. Und heißt es da, und als sie ihn sahen, waren sie bestürzt und seine Mutter sprach zu ihm, Kind, warum hast du das getan? Siehe, dein Vater und ich haben dich mit Schmerzen gesucht. Und dann gibt der Herr Jesus etwas zur Antwort. Und es zeigt einfach, Jesus hat den Wechsel vollzogen von der Kindheit ins Erwachsenenalter. Ich bin nun nicht mehr den Eltern verantwortlich. Ich bin verantwortlich vor Gott, vor meinem himmlischen Vater. Und dann sagt der Herr Jesus, und er sprach zu ihnen, was ist der Grund dafür, dass ihr mich gesucht habt? Wusstet ihr nicht, dass ich in dem sein muss, was meines Vaters ist? Ich muss im Verantwortungsbereich meines Vaters sein. Ich muss da sein, wo er wohnt, im Tempel. Der Herr Jesus, er gibt eine Antwort, die ist weder frech noch rebellisch, weder aufmüpfig noch herablassend, sondern richtig. Er hat seine Verantwortung wahrgenommen. Aber das Schöne ist, und es zeigt uns wieder die Menschlichkeit Jesus. Dann lesen wir dann Folgendes, wie der Jesus sagt, und wie es heißt, wie der Lukas zitiert, er nimmt den Pinsel und malt hier wieder in Lukas 2,51. Lukas 2,51, da lesen wir, und er ging mit ihnen hinab und kam nach Nazareth und war ihnen untertan. Obwohl der Herr Jesus die Verantwortung für sein Leben wahrgenommen hat, war er doch als Mensch bereit, sich zu unterordnen. War er bereit, wieder hinunterzugehen. Wir haben hier gelesen, und er ging mit ihnen hinab. War er nicht schon einmal hinabgegangen? Hinab nach Bethlehem? Hinab in die Niedrigkeit? Und wieder, obwohl Jesus die Verantwortung wahrnimmt, vor Gott hinsteht, unterordnet er sich seinen Mutter, seinem Pflegevater. Und es heißt, und er ging mit ihnen hinab und er kam nach Nazareth und er war ihnen untertan. Es geht wieder hinab in die Niederungen des Menschseins. Es geht wieder hinab in den Alltag der Zimmermannswerkstatt. Es geht wieder hinab in den Staub und Dreck des Menschseins. Und da stellt sich Jesus auf deine Seite. Egal wie schmutzig dass du im Alltag wirst von dem Staub der Arbeit.
spielt keine Rolle. Jesus ist an deiner Seite. Ob du in einem Büro arbeitest, hinter dem Küchen, ja, egal wo. Jesus ist da. Er ist völlig Mensch und er begegnet dir. Und die Frage stellt sich einfach, wie begegnest du dem Herrn Jesus? Marc Chagall, er malt uns das Bild, wie er die biblische Botschaft sieht. Paulus, er schreibt an Galatern, ihr Galater, ich habe euch Jesus vor Augen gemalt. Der Lukas zeigt uns hier das Bild des Menschen Jesus. Und jetzt stellt sich die Frage, wie gehst du mit diesem Menschenbild um? Begegnest du ihm? In Philipper 2, da heißt es, welcher aber wohl in göttlicher Gestalt war, hielt es nicht für ein Raub, Gott gleich zu sein. Er entäußerte sich selbst, nahm die Gestalt eines Knechtes an und wurde wie die Menschen und in seiner äußeren Erscheinung als Mensch erfunden. Er erniedrigte sich selbst und wurde gehorsam bis zum Tode. Er hat das getan, um für dich Mensch zu werden, um dich aus dieser deiner Verlorenheit herauszuholen und aus dir ein Kind des Himmels zu machen. Wisst ihr, wenn wir Jesus sehen, wie er ist, wir werden auch entsprechend leben. Wenn wir Jesus erkennen, wie er wirklich ist, das wird unser Leben verändern. Und wenn wir Jesus in seiner tiefen Liebe erfassen, dann denke ich, bleibt uns nichts anderes übrig, als unser Leben ihm zur Verfügung zu stellen. Und deswegen willst du es nicht heute tun, wenn du es noch nicht getan hast. Einfach dein Leben, Herr Jesus, so wie ich bin, so muss es sein. Nicht meine Kraft, nein, du allein. Willst du nicht dein Leben dem Herrn Jesus zur Verfügung stellen, immer wieder ganz neu. Wenn du es noch nie getan hast, darfst du es heute tun. Wenn du es schon mal getan hast, aber in die Welt abgerutscht bist, dann tu es wieder ganz neu. Jesus, er wurde Mensch für dich, damit du den Himmel haben kannst. Amen. Wir wollen stiller werden und beten. Herr Jesus, danke dafür, dass du Mensch geworden bist. Gott wird Mensch. Wie können wir das verstehen? Unmöglich. Aber wir können nur staunen, anbeten und Ja sagen. Und Herr Jesus, hier ist mein Herz. Mein Gott, ich gebe es dir. Und Herr Jesus, wenn Menschen hier sind, die ihr Herz, ihr Leben noch nicht dir gegeben haben, dann schenke heute Raum zur Buße. Vater, ziehe du zum Sohne, dass Menschen dir Recht geben und du, Herr Jesus, über diesen Menschenleben geehrt und gepriesen wirst. Danke dafür. Amen.